Ich rufe da auch einen Applaus von mir. Lasst es aus für Pauline Buse! Hey, hey, ihr Sweeties. Wie schön, das passt direkt von der Größe. Als ich gesehen habe, dass ich mit Lea in einem Battle bin, wusste ich direkt, das passt thematisch sehr gut, weil auch ich habe einen sehr tiefgründigen Text. Wow, das sieht so schön aus hier mit dem Nebel. Auch ich habe einen sehr tiefgründigen Text mitgebracht, der von persönlichen Eindrucken erzählt. Der Text heißt Kratzeis und Klavier und geht wie folgt. Kratzeis im Sommer. Klänge vom Klavier im ganzen Haus. Ein Kind sitzt auf den Stufen und lauscht, wie sich die Tasten heben und senken. Stundenlange Gespräche begleitet von Noten auf braun-gelben Papier. Schwarz lackiertes Holz, eine Utopie, in der Zeit nicht existiert. Und plötzlich eine Verspielung, ein Schlagen, ein Donnern, ein Fluchen, schnelle Schritte auf den Treppenstufen. Dann Stille. Ein Nordwind breitet seine Kälte aus, Stück für Stück, um zu gefrieren, was in filigranster Liebe glühte. Heute wohne ich in einem Haus, in dem ein Klavier an der Ecke steht. Beim Spielen denke ich an jene Nachmittage zurück, an denen ich mit geschlossenen Augen den Weg navigierte, welcher in der Einfahrt mit dem gelb lackierten Zaun endete, an dem die abgeblätterten Farbrister eine Trennlinie zogen, zwischen diffusen Nebel und vertrauten Sonnenschein. Nun vermisse ich die Grenzlosigkeit unserer Einheit, bevor Gewitterwolken dunkle Schattierungen in unser Panorama malten, bevor der Nebel jeden Lichtstrahl verschluckte, bevor da etwas zerbrochen ist in diesem Sommer zwischen Kratzeis und Klavier. Die Motoren der stetigen Veränderung laufen seit deinem ersten Riss im äußeren Rand des Epikats auf Hochtouren. Vielleicht war es ein Leben mit den Gewohnheiten. Vielleicht zu wenig Geld am Ende des Monats, eventuell zu wenige Zärtlichkeiten in stillen Momenten. Eventuell zu viele klärende Gespräche unter Kerzenschein. Deine große Liebe der Unendlichkeit wurde mit einem zufälligen Sonnenaufgang endlich. Du, ab diesem Zeitpunkt in einem großen Haus, mit so vielen leeren Räumen, so vielen endlosen Rechnungen und zwei Kindern, die doch viel zu klein waren, um das alles zu verstehen. Um diesen Schmerz nicht zu spüren, floss in deine Flasche und dein Herz Rotkäppchen im Sekt versteckt. Manchmal kann man dabei zusehen, wie sich eine Person verliert. Aus dem Traum erwacht siehst du eine vertraute Fremde. Wie ein Faden, der sich Stück für Stück in seine Einzelteile verliert, verliert sich die Nähe, die Zeit und die Sprache. Zu Beginn führten wir Gespräche über gestern, nun schweigen wir um heute. Dialoge werden beendet mit dem ersten Satz. Verzeifelt halten wir an rauen und vergangenen Momenten fest. So lange, bis sich das letzte Stück Zweisamkeit vor unseren Augen in tausend kleine Fasern verliert. Wenn ich darüber nachdenke, habe ich ein Bild von dir, was ich kaum in Worte fassen kann. In meinem Kopf gibt es einen Ort, einen Bildersaal, der aus Erinnerungen besteht. Ich bin die Kuratorin dieser Galerie. Aber mit einer Weile ziehen ganz andere Bilder die hohen Wände. Dein entartetes Gesicht, das eingefallene Etwas in deinen Gesichtszügen. Du bist anders, entfremdet. Ich verstehe deine Art der Liebe nicht. Du und deine Sucht sind zu einem Wesen transformiert. Und es fällt mir immer schwerer, dich nicht in deinem Hass auf diese Welt zu verlieren. Es wird immer unerträglicher, dir beim Spielen zuzuhören. Denn du triffst so selten den richtigen Ton. Du triffst so selten den Schmerz, wenn du weinst. Du triffst so selten die richtigen Worte, wenn du Dinge sagst, die du eigentlich nicht so meinst. Seit langer Zeit hast du kein Klavier mehr gespielt. Du wohnst am selben Ort, der nach Vergangenheit schreit. Der Flügel verstaubt, die Seiten schief und ungestimmt. Zahlreiche Familienbilder an der Wand. Der Wandel und die Zukunft haben sich in deinen Spinnenweben verfangen. Zwischen uns Berge aus fehlenden Anrufen und räumlicher Distanz. Mit jedem weiteren Gespräch fühlt sich die Ferne nach einem vertrauten Zuhause an. Unsere Beziehung ist auf Eis gelegt. Deine Perspektive in Whisky getränkt, meine eingefroren. Die Eisschichten aus eingedrückten Eiskristallen zu starben, davon etwas abzukratzen und den Kern zum Schmelzen zu bringen. Und es fällt mir schwer, dich nicht mit diesem Blick zu betrachten, der von Traurigkeit und Scham spricht. Dich nicht so anzusehen, als würde ich nicht wissen, was du da jeden Morgen beim Frühstück trinkst. Dich nicht so anzusehen, als wärst du wie eine Fremde. Dich nicht so anzusehen, als ob in mir drin irgendwas zerbrochen ist, weil da doch alles gefroren war und dann so fragil ist. Und wenn sowas gefroren ist, fragil ist, im freien Fall zerbricht, zu viele Splitter zum Kleben entstehen. Weil da sind Tausende. Wo soll man denn da anfangen? Und glaub mir, ich würde dir so gerne helfen, aber schau doch mich an. Ich stehe in meinem Meer aus tausend Abgründen. Und zu lange habe ich dich für all das gehasst. Und unter Schmerzen der Ehrlichkeit besitze ich die Gewissheit, dass ich es nach wie vor nicht schaffe, dieses Feuer in mir zu unterdrücken. Diese Wut auf dich und deine Taten. Deine Worte, die mir Wunden zufrügten. Die konträr zu meiner funktionierenden Fassade bis heute bluten. In mir ist ein Ozean aus Hass und Schmerz. Und immer wieder bleibe ich enttäuscht über meine eigenen Gedanken zurück, weil ich es doch eigentlich so viel besser weiß. Dass du bedeckt von den Schatten deiner Sucht bist, die dich Tag für Tag mehr auffrisst. Und ich hasse jeden Flachmann an der Kasse, der wie eine Süßigkeitenfalle für dich ausgelegt ist. Ich hasse jeden Getränkemarkt, jedes Weinregal, weil du immer wieder im Alltag aktiv Nein sagen musst. Also bleibt mir nicht viel mehr übrig, als hier zu stehen und auf dich zu warten, mit einem Kratzeis in der Hand und Gesprächen für Tage und Nächte. Ich warte auf dich, bis deine Sicht erneut Klarheit verspricht. Dann gibt es Sinfonien des Klaviers im ganzen Haus, bis der Staub von den Tasten aufgewirbelt durch den Raum tanzt, bis Gespräche im Rausch der Unendlichkeit vergehen, bis das Kratzeis schmilzt und bis das Glas in deinen Händen zerspringt. Ich warte auf dich, bis die Sonne am Zenit unserer Entscheidung bricht. Ich warte auf dich, bis ein Gespräch erneut von Hoffnung erzählt. Ich warte auf dich, ich warte auf dich. Dankeschön.